Herbert Schneiders Pflasterstorna, die sind in Unverfälschten Münchnerisch geschrieben. Unter die Pflasterstorna schaut keiner. Da liegt eine gute Erde für gräne Wiesen und einen großen Wald, für weiße Margritten und gelbe Schmetterling und der Masfalt. Unter die Pflasterstorna, unter dem Masfalt, ist allerweit dunkel und kalt. Nur die Absatzstöckel klappern ein Brickel, nur die Schritte von den Herren, nur die Füße von den Kindern morsen von fern, Strichpunkt, Strichkomma. Heu ist der Tag, das Leben ist Levente, das Leben ist der Droma. Und manchmal zwängt die Erde mit der Augenbinden aus Beton ein paar Grashalmspitzen durch die Sternerritzen an die Sonne. Hundertmal am Tag werden sie niedergewalzt, niedergestochen, niederbrochen. Aber in der Nacht stehen sie wieder rauf und räcken sie und strecken sie zum Himmel rauf. Und man möcht's nicht meinen, die Pflasterstorna, die Haargsodner, ungehobeten, dicken Burschen, rücken weg von ihrem Fleck, dass die Graserl, die Schöner, besser durchschlupfen können. Und liegen dann da, Maiserlstadt, im Licht von den Neonlampen und freuen sie an dem Gartel vor einerer Pflasterstorwampen. Amen. Amen.